Der besondere Reiz von Barcelona ist natürlich auch seine Lage am Meer. Vormittags macht man Kultur und anschließend stürzt man sich in die Fluten. Das mache ich jetzt auch und ich nehme dich mit. Und weil wir hier am Meer sind geht es natürlich um Ferien. Kurt Tucholsky Luftveränderung. Fahre mit der Eisenbahn, fahre junge fahre. Auf dem Deck vom Wasserkahn wehen deine Haare. Tauch in fremde Städte ein, lauf durch fremde Gassen. Höre fremde Menschen schreien, trink aus fremden Tassen. Flieh Betrieb und Telefon grab in alten Schmökern. Sieh am Senecay mein Sohn Weisheit still verhökern. Lauf in Afrika umher, reite durch Oasen. Lausche auf ein blaues Meer, hör den Mistralblasen. Wie du auch die Welt durchflitzt ohne Rast und Ruhe. Hinten auf dem Puffer sitzt du. Ein langer Tag geht zu Ende. Ich gehe jetzt ins Bett. Ihr Teils Liked Fährt. Bist bald und immer schön gelb bleiben. Tschüss. Vielen Dank.